Champi, rauf dich. Achtung, Hummel. Sag mal, klappt das bei dir? Ich bin Video am machen. Ja, Ja, der ist geil, der ist geil. Sens hier! Na, lasst es! Warte kurz! Ich hab Arsch keine Füße! Ey, Claudi, bist du am Sack oder was? Kannst du die Leute fotografieren? Ich fotografiere nicht, das ist Video! Bist du am Sack, kannst du ein Video machen? Warum nicht? Warum nicht? Ja. Der macht nichts. Genau, leuchte mir mal hier, dann habe ich Licht. Mal jetzt sehe ich dich aber nicht. Ja! Mach den Scheiß weg! Mach die Leuchte weg, Mann. Guten Tag! Trinken gerne Bier oder auch anderes. Mir wird zu warm. Warum? Oh mein Gott, sie hat uns gevideot! Chiara ist so klein, da muss ich tiefer. Besoffen. Ich bin überhaupt nicht besoffen. Nein. Wo bin ich denn besoffen? Prosit, ein Die sieht man nicht, die sind zu Prosit, dunkel. der gemütlich. Du stehst im Licht, Schatz. Ah, jetzt kann man Moritz sehen. Herrlich! Prost! Ja, Prost, Jungs. Die sieht man gar nicht, du bist auch so dunkel. Nicht so schlimm, wie als wenn du eine Hose hast, sondern die Hose. Ich hab wieder die besser. Wirkstoff? Was denn für Wirkstoff? Ah! Dribbling! Mein Auge! Hi, Marc.